Ja, ich habe 5 Minuten für eine große Frage. Wer von euch kann sich in all seinen Facetten, mit all seinen Begeisterungen, Emotionen und Fähigkeiten voll ausleben, jetzt oder in Zukunft? Die meisten Menschen können das in der jetzigen Struktur nicht, zumindest werden sie nicht dabei ermutigt, Unmögliches zu schaffen. Das System gibt einem vor, einen relativ starren Ausbildungsweg. Man geht zur Schule, man macht eine Ausbildung, man probiert sich irgendwie aus, aber richtig das Entdecken, was in einem steckt, alles, was in einem steckt, das ist nicht so einfach. Und meistens bleibt es dann auch dabei, dass man an irgendeiner Stelle hängen bleibt. Man bleibt irgendwie ein Stück Papier, ein Arbeitsvertrag oder ein Dokument, was man halt erworben hat. So haben wir diesen Steuerberater hier auch ein Stück Papier. Ein Beispiel, der ist sicherlich gerne Steuerberater, sonst hätte er das ja nicht gelernt. Aber er hat noch viel mehr. Wenn man den entfaltet, sieht man das. Das ist ein schönes Beispiel, das anhand so eines großen Stücks Papier mal zu zeigen. Er ist vielleicht gerne Hobbyfotograf und er meint natürlich auch, dass es nur ein Hobby ist. Vielleicht ist es aber ein großes Talent. Er surft gerne, das heißt, das ist ein großer Ausgleich zu seinem Beruf. Er kann sehr gut erklären, das hat er in seinem Job gelernt. Er kann auch langweilige Sachverhalte gut erklären. Er fährt gerne Auto, das muss er auch in seinem Job. Auch das ist nur ein Hobby. Und er geht gerne zur Oper und er ist sehr empathisch. Das hat er als Familienvater lange geübt. Und all das sind keine Berufe, aber all das ist er. Das heißt, wenn man dieses Papier umdreht, dann sieht man plötzlich einen Namen, ein Individuum, nicht nur den Steuerberater. Und als das sollte er sich selber auch sehen. Das heißt, wo ist diese Alternative zu dem jetzigen System? Die gibt es bis jetzt nicht. Es gibt viele Demos, es gibt im Moment viele Umbrüche in verschiedenen Ländern, überall auf der Welt, aber es gibt noch keine richtige Alternative, wie es sein sollte. Und damit sollten wir anfangen. Ich habe vor 7 Jahren damit angefangen mittlerweile. Das war am Anfang aus einem eigenen Bedürfnis heraus, weil auch ich diesen Platz in der Welt nicht finden konnte. Und so ging es auch Anna. Das ist Anna, also die Rechte. Das ist ein Mädchen gewesen, damals 21, genauso alt wie ich, die eine Ausbildung zur Bürokauffrau gemacht hat, die am Wochenende feiern gegangen ist und ansonsten ihre Freunde hatte und abends im Bett aber sehr oft geweint hat, weil sie irgendwie traurig war und nicht genau wusste, warum. Das, was sie ausgemacht hat, war eine große Naivität und eine große Offenheit Menschen gegenüber. Und das war aber kein Talent aus ihrer Sicht. Sie wusste nicht, dass man daraus vielleicht auch einen Job machen konnte. Das heißt, sie hat sich ihren Job selber kreiert. Heute ist Anna im Prinzip bei Million Ways, aber eigentlich für sich selbst dafür da, mit Menschen zu reden, die vielleicht unsicher sind, die noch nicht wissen, was sie wollen und die vor allem vielleicht gar kein Vertrauen mehr haben, wie zum Beispiel Obdachlose oder Menschen, die bis jetzt in irgendeiner Form nicht gesehen werden. Das ist ein schönes Bild, genau so ist sie. Das heißt, diese Orientierung möchte Million Ways sein. Wo fängt man an, wie kann man das schaffen, was eigentlich noch in einem steckt? Und diese Alternative eben zu schaffen, dass das allen möglich ist. Ich habe diese Struktur einmal aufgemalt, das muss ja in Deutschland leider sein. Das heißt, um die Werte zu schützen, um diese ideelle Idee zu schützen, brauchen wir eine Stiftung. Diese Stiftung muss eine AG haben, damit man etwas tun darf. Diese AG kann dann später all den Menschen gehören, die daran mitmachen. Und unter dieser AG, und das ist jetzt das eigentlich Interessante, werden verschiedene Unternehmen gegründet. Unternehmen, so heißt es halt, aber es sind im Prinzip Institutionen, wo man hingehen kann. Beispielsweise eine Talentvermittlung. Da würde Anna jetzt hingehen und sagen, ich kann gut reden, ich kann gut Menschen zuhören und ich interessiere mich von ganzem Herzen für die. Kann ich daraus irgendwas machen? Da würden wir, oder diese Talentvermittlung, sie ernst nehmen erstmal, das ist das Wichtigste. Und dann dafür sorgen, dass sie irgendetwas findet, worin sie genau das machen kann. Falls sie das noch gar nicht weiß, was sie machen möchte, wird es einen Coaching-Bereich geben. In diesem Coaching-Bereich kann man das vielleicht entdecken mit Menschen, die einen ebenfalls ernst nehmen. Und Events, auch ganz klar, so wie das hier. Das heißt, es muss Diskussionsrunden geben, es muss aus allen Menschen bestehen, die diese Bewegung wollen. Es muss eine Bewegung werden, es soll keine Stiftung bleiben, es soll ein Konstrukt werden aus allen Menschen, die es sich zu eigen machen, die darunter Unternehmen gründen, die mitmachen in irgendeiner Form, also ihr alle mit all euren Ideen. Dann hat jeder eine Stimme und dann kann jeder wieder gehört werden. Und ich glaube, damit hätten wir dann das geschafft, was wir wollen, nämlich jeden Menschen ernst zu nehmen, jeden Menschen zu begleiten, dahin, wo er will und dass er sich irgendwann entfalten kann wie dieser Steuerberater und eben nicht mehr nur dieses kleine Stück Papier ist, sondern alles, was da noch drauf ist. Das waren genau 5 Minuten. Ich freue mich auf euch. Ab Februar werden wir öffentlich, das kann ich noch dazu sagen. Ab Februar gibt es eine große Kampagne. Wir werden dann an die Öffentlichkeit gehen. Bis dahin sind wir offen für alle Ideen und vor allem für alle Menschen. Ich freue mich drauf. Danke.